Also im Finstern seht die uns nik. Oder? Die anner hat uns aa gsehn. Do is noch eine. So, pass auf, wir müssen do ummi. Zum Fahrstuhl, oder? Do, wo das Licht brennt. Und zwar hurtig. Wir könnten schon wieder Muni brauchen. So, wir fahren obi. Nik, aufi. Fahren wir eben aufi. Der Aufzug hat angehalten. Danke, Lambert. Softs Leute haben oben den Strom abgestellt. Sie schalten alle möglichen Störquellen aus. Du musst da rauf, schnell! Wenn du dir einen Weg durch den Notausgang bahnen kannst, gelangst du zu einem schmalen Durchgang, der dich zu den Wartungsstegen bringt. Los geht's. Wir haben nicht viel Zeit. Durch den Notausstieg? Wo is denn der? Do oben. Ach so, do geht's durch. So, pass auf, jetzt müssen wir irgendwie do ummi. Und weiter nach oben. Pass auf, jetzt müssen wir do aufsteigen. Und jetzt? Gut, so von Säule zu Säule können wir nicht springen. Wir sind ja nicht der Prinz aus Persia. Und jetzt, mein ich, müssen wir auf den Fahrstuhl drauf. Glaub ich zumindest. Genau, do müssen wir ummi. Wahrscheinlich werden wir jetzt gleich abstürzen. Ja. Ja, kann sich der da irgendwie... Das ist ja nix so groß mit da drin. Wie hab ich denn das jetzt gemacht? Jetzt komm ich da. Moment einmal. Das ist doch nicht normal. Ja, sind wir mehr oder weniger da umgekommen. Jetzt müssen wir da oben, müssen wir gar nicht, oder? Wir müssen nämlich da rein. Ich bin's. Wie sieht die Anzeige aus? Nur eingehende Flüge, wir sprachen darüber. Richtig, richtig. Wie steht's mit den Mittelstrecken- und Vegas-Flügen? Ich will nicht loslegen, bevor Sie ausgestiegen sind. Ja, aber sind Sie denn raus? Bestimmt nur die Maschinen. Ausgezeichnet. Nur noch ein paar Minuten. Over. Das sieht für mich nicht wie ein Unfall aus. Die Jungs von der Sicherheit haben das schon überprüft. Du brauchst einen Meißel, um die Bolzen so zuzurichten. Wie auch immer, reparieren wir es. Ich habe in einer Stunde Feierabend und habe keine Lust auf Überstunden. So, da oben sind die Terroristen. Und da, mein ich, müssen wir jetzt auf. Grad, wie kommen wir da am leichtesten auf? Da oben. Na, oder? Jetzt wenn wir vielleicht da umsteigen. Meinst du, ob wir da umkommen? Verdammt, man schießt auf mich! Ach du Depp, hör doch auf. Ach, der Hamperer do. Geh mi um. Jetzt schießt er do wirklich gleich anni. Nicht das? Schirm die Panik? Na. Ah, vielleicht auch nicht. Jetzt muss ich warten. Ich hatte wohl Halluzinationen. Sin die wickert? Schun, gell? Jetzt könne mer des abknipsen. Des hat keiner mitgekriegt. Was zum Teufel? So, dann steigen mer mal über die Leiter uff. Dort drüben bewegt sich was. Ach, die haben Nachtsichtgeräte, oder wie? Ich hoff, der sieht uns do net. Is ja relativ finster. Ich glaube, ich sehe etwas. Ein amerikanischer Agent. Ja, des hat net so hingehaut. Halluzinationen. Des Blöde is, mir haben koi freies Schussfeld, damit mer die umbringen können. Halt bloß dei Mei. Jetzt, wenn mer do viergehen, is, glaub ich, aa net so gut. Oder? Jetzt sin mer do rüm. Mir müssen aber noch ummert. Do hinten, des Affige. Und do oben drüber? Geht net, oder? Soll ich des mal probieren? Ja, do triff ich net hin. Von der anderen Seit nochmal. Dort drüben bewegt sich was. Jetzt, wenn er e bissel umschauen tät. Vielleicht locken die um. Ah, net. Hätt ja sei können. Vorsicht! Jetzt läuft die Zeit. Er ist tot. Ja, die Zeit, die darf noch net laufen. Wenn wir so weit unten sind. Denn das ist der Pockenbehälter. Jetzt werden wir das so machen. Das hat keiner mitgekriegt, gell? Können wir jetzt da in Ruhe um? Da ist jemand. Na toll. Moment. Doch nicht. Besuch. Ein amerikanischer Agent. Ja, zuerst sieht uns nicht und jetzt auf einmal hat er uns. Moment. Wird man neilohnen. Ja, die Mission ist ein bissel verzwickt da hinten. Vor allem, wenn dann die Zeit läuft. Jetzt, wenn wir unten noch. Moment einmal, wir können da unten auch mal. Da war es sehr hell. Sieht uns da einer? Jetzt sind wir da herum. Und jetzt müssen wir Können wir überhaupt da um? Ich weiß gar nicht. Scheiße, die Zeit läuft. So, alle tot. Moment, Sam, wir müssen runter. So, die Herren sind tot, oder? Nicht ganz, ha? Phänomenale Arbeit, Fischer. Nicht nachlassen. In wenigen Minuten haben wir hier viele tausend Tote. Hol den ND 133 Behälter. Ich hab ihn schon. Ich hab den Behälter. Es sind noch 11 Minuten auf dem Timer. Verdammter Mist. Das sind fünf weniger, als wir dachten. Selbst mit der Osprey bekommen wir es nicht aus LE raus. Wir müssen den Behälter irgendwie versiegeln. Es müsste ein Behälter aus gehärtetem Stahl sein. Er muss der Dekompression widerstehen. Wir evakuieren den Flughafen. Das sollte die Zahl der Opfer unter 1000 halten. Fischer, vielleicht kommst du schnell nach unten. Wenn wir den Behälter im Untergeschoss dekomprimieren, reduzieren wir die Zahl der Toten vielleicht auf ein paar Dutzend. Ich habe eine bessere Idee. Ja, das war's mit der Mission. Hier entlang, bitte. Ja, aber bitte, Sie müssen gehen. Nein, ich. Tja, des war's mit Let's Play Splinter Cell, Pandora Tomorrow. Ja, war geil, nach langer Zeit mal wieder des Game zu zocken. SOT hammer, glaub i, net erwischt, oder? I weiß gar net. Sadono sitzt hinter Gittern. Die Pockenbehälter san in sicheren Händen. Ja. Und beim nächsten Mal sehn mer uns dann wieder bei Splinter Cell, beim dritten Teil. I glaub, der heißt Chaos-Theorie. I mein schon. Genau, da sehn mer uns dann wieder und starten in neue Abenteuer.